Toyos kuna'. Man muss do so uffbassen, weil die kannten überall sei. Do is Garage. Aber ich glaub, dass der fast irgendwo ummert is. Feindkontakt! Weg. Das war nix, Schumann. Kontakt! Feind! So. Noch jemand? Wer schießt? Da drüben ist er. Wer? Feind! Feindkontakt! Ist tot. So. Der losst sich das nochmal durch den Kopf gehen. Aha, was haben wir denn da? Da haben sie anscheinend ihre Pläne geschmiedet. Ah, nix drin. Gut, Hans Schumann is da hinten weg. Die anderen sind noch da. So, Harris kann vielleicht Munition brauchen. Da haben wir noch was übrig. Nein, die haben wir schon weggeworfen. Gut. Jetzt werden wir mal da uffischauen. Nachdem wir gespeichert haben. Es is immer ratsam, alle Zimmer durchzusuchen. Weil man weiß ja nie, wo sie die noch verstecken. Aha. Also, falls ma noch Besuch kriegen von einem Panzer, da haben ma noch voll genug Raketenwerfer. Es geht noch mehr. Gut, da waren ma vorhin. Das Bad. Feindkontakt! Getroffen! Der spioniert nimmer aus dem Fenster. Geht's denn da hin? Nirgends. Gut. Aha, da haben ma doch. Oberst Schumann, ich habe den Befehl, Sie festzunehmen und dem alliierten Oberkommando zuzuführen. Was? Ich bin zwar Oberst Schumann, aber so leicht ergebe ich mich nicht. Sie haben leider keine Wahl, Oberst. Sie sind jetzt mein Gefangener. Wir können das auf die sanfte Tour machen oder auf die harte. Aber am Ende kommen Sie auf jeden Fall mit. Und sollten Sie versuchen zu fliehen, werde ich ohne zu zögern auf Sie schießen. Wenn das so ist, verspreche ich als Offizier und Gentleman, dass ich nicht versuchen werde zu fliehen, solange Sie meine Sicherheit garantieren. Ich gebe Ihnen mein Wort. Kommen Sie mit. So, jetzt tun ma den aa noch befehligen. Folgt mir! Gut, im Inventar hat er nix. Dann marschieren ma mit dem Schumann da auße. Wo rennt der hin? Kommt der? Oder is der schon abgehaut? Da is er. Folgt mir! Verlass dich auf mich. So, jetzt haben ma Schumann. Und jetzt müssen ma grad noch zum Flugzeug. Und die steht auf der anderen Seite. Oder? Ja, da vorn steht's. Feind in Sicht! Jetzt müssen ma grad zum Flugzeug kommen, ohne dass der Panzer uns erwischt. Und ich glaub, das schaffen wir. Ich sehe sie. Verräter! Weg! Schusslinie! Ich habe ihn getroffen! Ich wiederhole, wir wurden angegriffen. Sie haben eine Junkers 88. Gut, Hans Schumann haben wir erwischt und wir sind befördert worden zum Lieutenant. Der Foreman zum Staff Sergeant. Und der Harris ist auch Sergeant geworden. Gut.